Short people got no reason. Short people got no reason. Short people got no reason to live. They got little baby's hands, little eyes. They walk all around telling great big lies. They got little noses and tiny little teeth. They wear platform shoes on their nasty little feet. Don't want no short people. Don't want no short people. Don't want no short people around here. Short people are just the same as you and I. A fool such as I. All men are brothers till the day I die. It's a wonderful world. Short people got nobody. Short people got nobody. Short people got nobody to love. They got little baby's legs that stand so low, you got to pick them up just to say hello. They got little cars going beep, beep, beep. They got little voices going beep, beep, beep. They got grabby little fingers and dirty little minds. They got every time, well, you don't know why to what. No, I'm no short people. No, I'm no short. Das nächste Stück ist auch ein Stück von Randy Newman. Und wenn Sie, ich bin im vorigen Jahr am 9. November 50 geworden. Und ich würde mal sagen, so seit geschätzten 15 Jahren, 20 Jahre, 30 Jahre, rasiere ich mich ja morgens immer. Ne? Und wenn ich so in Gastwohnungen komme oder in Hotels komme und gehe da ins Bad, dann merke ich immer, irgendwas stimmt nicht. Weil zu Hause kann ich mich im Spiegel sehen. In Hotels kann ich mich höchstens an der blank geputzten Abrolltoilettendeckel begucken. Was nicht einfach ist, weil wenn man da reinkommt, dieses Ding hat eine kleine Wölbung. Und jedenfalls, also spätestens seitdem ich beruflich in Hotels verkehre, wird man sich über seine Größe oder nicht vorhandene Größe bewusster, was dann eskalierte, als ich meine Frau geheiratet habe. Denn bei der Trauung hatte ich komischerweise ein ähnliches Gefühl. Denn als ich sie küssen wollte, stand sie auf. Na, den Rest können Sie sich ja dann denken. Nein? Also nur zum Trost. Ja, hat sie gesagt. Das war ganz gut. Und das andere haben wir dann nachgeholt. So, Sie hören jetzt also Short People, was sonst?